Ich sei halt nicht immer so anstrengend, wenn ich das sag, bleib vom Küchentisch weg, dann bleib halt weg. Wann kapierst du's denn endlich? Ich schmeiß mein Cat ins Kornfeld, da ist immer was frei, denn es ist Sommer. Und was ist schon dabei, wenn ich's nicht aushalt? Dann pfeffere ich's raus bei die Fenster. Ich schmeiß mein Cat ins Kornfeld, und ich bin dann so froh, dass nix mehr rumliegt. Die Kerndl vom Katzenklo, nimmer in der Wohnung, gleich ist vorbei mit der Ruhr, denn gleich geht's wieder, wieder hohem. Die Kerndl vom Ausguss